Ja scheiße, stimmt, das muss er machen. Ja und er hat keine Marken dabei, damit geht das nicht. Pass auf, käme ich mal hier. Dann verschwindet dein C4, du Lappen. Oh echt? Kannst du auch einfach so zünden. Ja, lass uns so zünden. Ach ja, scheiße, war dann. Jetzt! Ja, ja, ich bin ein Stück weit geflogen. LOL! LOL, voll in Zaun. Hey, hier sind Rasensprenger. Super, so fließt man, so fließt man.